lange nicht mehr gekackt. Mir ist es nicht egal. Also, Daddy hat dir eine kleine Hütte besorgt. Halleluja. Du gehst doch nie raus. Außer wenn Valerie uns zwingt, in die Cafeteria zu gehen, wo du nie was isst. Du bist ein Abführmittel-Junkie. Deshalb dachte ich, du bist wie Janet. Aber dann kommst du mit diesen Hühnchen an. Also was soll der Müll? Weißt du, was ich denke? Ich denke, du musst mal so richtig fett scheißen. Du hast lange nicht mehr gekackt. Mir ist es nicht egal. Also, Daddy hat dir eine kleine Hütte besorgt. Halleluja. Du gehst doch nie raus. Außer wenn Valerie uns zwingt, in die Cafeteria zu gehen, wo du nie was isst. Du bist ein Abführmittel-Junkie. Und deshalb dachte ich, du bist wie Janet. Aber dann kommst du mit diesen Hühnchen an. Also was soll der Müll?